aufgepasst und zugehört. Herzlich willkommen, Herr Meyer-Klinger. Ja, hier eine Betonoptik, wie jetzt auch schon mehrfach gemacht, aber hier Betonoptik in Schwarz, Black, Concreto, die ganze Geschichte. Darum will ich euch teilhaben lassen, zeige euch, wie das Ganze mehr oder weniger funktioniert und warum einfach nur schwarz und das einfach nur cool aussieht. Ja. Der Kamin im Hintergrund, der geht hier mal um die ganze so frei stehen. Das heißt einmal herum. Ja, die Folien dazu schon vorgeschnitten. So, ja, sind wir auch richtig im Bild. Ja. Ihr habt es jetzt gesehen, so sieht das Ganze hier aus auf der Baustelle. In Schwarz das Ganze hier als Musterplatte. Mal gucken, wenn das Licht reinkommt. Ja, jetzt sieht man das richtig. So sieht es aus. Aber hier ein paar Lunker drin. In Schwarz. Folien habe ich vorgeschnitten. Alles zubereitet, sozusagen wie wenn man kocht. Ist immer gut, wenn man die ganzen Sachen schon vorher vorgeschnippelt hat und dann kann man losstarten. Ich lege jetzt los. Wie gesagt, Folien sind zugeschnitten, so wie ich jetzt die Felder gern hätte. Man kann ja dann auch die Flächen komplett durchlegen, aber man möchte ja eigentlich diese Schalungsoptik haben. Deswegen Felder angelegt, anhand der Folien zugeschnitten. Ich nehme jetzt hier mein Concreto, mische das jetzt mit meinem Wasser und meinem Pigment und färbe das Ganze ein durch das Mischwasser, was dann halt mit dem Pigment gemischt wird, jeweils so und so viel Gramm auf die und die Fläche. Ich werde auch nur immer eine Fläche anrühren und die ganze Geschichte dann verarbeiten. Und da legen wir los. Na? gutes Licht. Im Hintergrund habe ich jetzt die
fertige Betonoptik hergestellt, mehr oder weniger fertig gemacht. Deswegen habe ich auch so schwarze Hände. Wahnsinn. Also ist richtig cool geworden. Ja, jetzt lasse ich das Ganze trocknen und werde es morgen ausschalen, nicht anfassen, trocknen lassen, Zement abbinden lassen. Ein neuer Tag, ein neuer Morgen, 8 Uhr in Deutschland. Nicht 9:30, oder? Bei 9:30 gibt es immer Knoppers. Gibt's hier nicht. Gibt's hier nicht. Wand ist jetzt fertig? Halbwegs? Fangen wir jetzt an mit Ausschalen? Oder geht das jetzt los? Folie schön wegschmeißen, nicht mehr in die Fläche fassen, ganz wichtig. Ja, aber schaut euch mal die Fläche an. Hier, ganz schöne Lunker. Und deswegen ist auch die Rückwand schwarz gestrichen. Ne? Damit eben, sonst wenn man weißen Putzgrund nimmt, dann wäre das eine Kuh. Eine Milchkuh. So, Servus und Grüß Gott. Hier im Hintergrund die fertige Betonwand in Schwarz. Das Ganze ausgeschalt, wie ihr gesehen habt, abgefilmt. Auch schon. Und jetzt ist die Geschichte rund und fertig. Bei der schwarzen Oberfläche ist es immer ein wenig muss man halt mehr aufpassen, ganz einfach. Es ist auch viel empfindlicher. Generell dunkle Oberflächen, dunkle Farbtöne gehören einem besonderen Augenmerk, was dunkle Farben angeht, streichen, wie auch immer. Also es ist genau wie die normale Betonoptik, absolut in der Oberfläche mit sauberen Händen natürlich. Anzufassen, also man darf es anfassen, aber man sollte halt wirklich nicht, wenn man jetzt gerade Mehl hat oder so, hier drüber gehen, das kriegt man schon weg, weil die ganze Sache ist ja mehr oder weniger durch diese Sinterschicht, die entstanden ist, nach dem Ausschalen, nach dem Trocknen entstanden, mehr oder weniger versiegelt. Wenn man noch speziellen Schutz haben will, dann kann man noch einen Finish drauf geben, eine Creme, ja. Ja, aber wie gesagt, so dekorative Oberflächen sind richtig cool, mit dem Auge angucken und niemals mit dem Hammer draufhauen. Also es sieht richtig geil aus, ist richtig cool geworden, die ganze Geschichte. Und ich nehme euch mal mit, ganz kurz, was ich noch gemacht habe heute. Und zwar hatten wir letzte Woche, das Treppenhaus gemacht.
Und zwar ist das hier ein Kalk-Marmorputz, sozusagen ein Kreativputz. Richtig cool, angelegt bis ganz hoch zum Treppenhaus. Ja, da kann ich auch dann gerne noch mal ein Video machen, wie man hier oder da die ganze Sache gestaltet. Ja, hier zu sehen diese Schlangenhaut. Ja, dann hier oben sieht man hier zum Beispiel, gucken, ob ich da ranfahren kann, ja, Blumen da oben eingelegt. Wie gesagt, Kreativputz. Dem einen gefällt's, dem anderen gefällt's umso mehr. Und der Rest ist mir eigentlich scheißegal. Ja, richtig cool. Da kann man seiner Kreativität freien Lauf lassen. Hier, das meine ich. Schön, bisschen Blümchen, bisschen Rot. Ja. Da sind dann halt spezielle Materialien wichtig, die man dazu verarbeitet zum Schluss fürs Finish, damit die ganze Geschichte so rauskommt. So sieht es da aus. Ist gut geworden. Top. Ja, in diesem Sinne bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen von dieser Wand. Wenn ihr mehr von dieser Wand hier hinter mir sehen wollt, dann schreibt es einfach, dann probiere ich dann, falls ein Kunde wieder sowas möchte, weil man ja das selber kreiert und nicht von der Stange ist. Und ich hatte auch unten dann noch gleichzeitig eine Musterplatte mit 70 x 40 cm angelegt und die jetzt auch so, wie diese Platte ist, gestaltet. Ja, gibt es ja verschiedene Sachen, die man machen kann. Muscheln aufziehen, Muscheln einlegen, schablonieren und so Sachen, Namen einlegen. Ja, einfach glatter abziehen, weniger von dem vielen, ja, einfach weniger oder mehr, wie auch immer. Ja. So sieht es aus im Haus, hier bei der Familie, sage ich jetzt nicht, durfte ich mich kreativ auslassen, hat Spaß gemacht. Vielen Dank fürs Zuschauen, ich hoffe, ihr konntet was mitnehmen für die Betonoptik, von der Betonoptik in Schwarz. Es sieht cool aus, wenn dann mal der Kamin und sowas alles fertig ist. Jetzt am Wochenende kommt der Parkett rein. Da bin ich gespannt, wie das ausschaut. Jungs, draußen scheint die Sonne. Ab morgen ist Freitag. Das schaffe ich dann auch noch bis um 12, um 1 und dann ab ins Wochenende. Macht's gut. Ciao, vielen Dank fürs Zuschauen und immer Daumen da lassen. Danke, ciao.